Ja, schön, dass du wieder mit eingeschaltet hast. Du kennst sicherlich mein anderes Video auch schon, wo es um eine DeLonghi Kaffeemaschine geht, beziehungsweise einen Kaffee-Vollautomaten. Ja, wir haben hier ein Problem, und zwar zeigt er mir jetzt nicht an, wie bei der anderen Kaffeemaschine hat er mir immer angezeigt, Kaffeemenge reduziert. Das zeigt er mir jetzt nicht an. Hier leuchtet einfach nur vorne ein Ausrufezeichen, das fängt an zu blinken. Ja, auf jeden Fall macht das Mahlwerk echt krasse Geräusche. Ja, wir können uns das immer angucken. So, jetzt ziehen wir hier natürlich den Stecker. Die Maschine ist aus. Jetzt ziehen wir den Stecker raus. Das ist natürlich wichtig, wenn wir daran arbeiten wollen. Da können wir eigentlich schon mal anfangen und haben hier oben diesen für die Milchschaum. Den können wir hier auf jeden Fall schon mal rausmachen. Da ziehen wir einfach dran. Ja, ziehen wir einfach ein bisschen hin und her wackeln und dann geht das schon. Jetzt, okay. Den müsst ihr mal wegmachen, weil wir nachher das Teil hier hochheben. Deswegen muss der vorher schon mal weg. So. Ganz wichtig jetzt, wenn wir den Automaten jetzt hier umdrehen, dass wir hier oben drinnen sind nämlich jetzt noch Restbohnen drin und so. Also bei mir geht das jetzt hier, ist nicht so ganz so tragisch, aber die Bohnen sollte man hier oben schon rausholen. Wenn ihr nicht mehr ganz so viele drin habt, dann würde ich die Bohnen einfach mit dem Staubsauger hier raussaugen und weg sind die Bohnen. So, die Bohnen, die sich jetzt da drin noch befinden, die befinden sich ja oben drin. Das Mahlwerk hat so einen Rand und da sitzt die jetzt noch mit drin. Wir gehen jetzt hier mit dem Schraubenzieher leicht hier rein, in den Spalt. So, und drücken dann das nach oben, das Teil. Ja. Genau, geht's. Kommt, jo. So, jetzt ist es leicht nach oben, dann können wir das hier schön wegnehmen. So, jetzt sieht man die paar Bohnen da noch drin, aber das ist nicht so tragisch, weil wenn wir nachher das hier, es geht ja bloß darum, wenn wir nachher hier das anheben, dass die Bohnen hier nicht uns alle in die Maschine reinfallen. So, jetzt haben wir hier drin Sicherheitstorx. Das heißt, wir haben jetzt hier einen Sicherheitstorx, hier drüben, hier unten ein und da zwei. Ja, und die schrauben wir jetzt erstmal raus, dann können wir den Deckel hier schon mal abnehmen. Dafür habe ich jetzt hier so einen Akkuschrauber und hier ist eben jetzt ein bisschen, da gibt es auch noch die schlanke Version, die habe ich aber jetzt gerade hier nicht zur Hand. Also muss ich das etwas rausgucken lassen, damit ich in diese Löcher reinkomme. Ja, so sieht der Sicherheitstorx aus, da hat vorne so ein Loch. Ja, und das ist ein T20. T20H schimpft sich das. Okay, jetzt können wir nämlich hier die Seite schon mal aufschrauben. Richtig rum, nee, so. Einmal. Jetzt noch nicht. Zweimal. Und die unteren. Dazu ziehe ich mir die Maschine ein Stückchen nach vorne. Ja. Und jetzt kommen wir natürlich mit dem Schrauber hier auch unten besser dran. So. Einmal. Einmal. Dreimal. Ja, jetzt ist natürlich schon runtergefallen. Aber das macht nichts. So, jetzt können wir den Kasten hier anziehen. Also hier unten so anheben. Und dann hat natürlich der Vorteil, weil wir die Maschine jetzt ja nach vorne gezogen haben, können wir den auch jetzt so nach unten einfach wegziehen. Ja, so.
Jetzt haben wir hier das Mahlwerk soweit. Hier unten ist das die Pumpengeschichte. So, aber sind wir heute mal zum Schwerpunkt hier, Mahlwerk. So, und das wollen wir jetzt ausbauen. Jetzt müssen wir die Seiten rausnehmen. Das heißt, hier brauche ich bloß dran ziehen. So. Und dann zieht das seitlich weg. Und dann sieht man hier schon an den Nasen, dass das so eingehangen ist oben drin. Ja. So. Einmal. Auf der anderen Seite ist das auch so. Allerdings müssen wir hier als erstes den Wassertank rausziehen. So. Und dann können wir hier das Ding genauso, die Verkleidung genauso ziehen. Nach hinten. Und dann nach unten weg. Das heißt, die Kaffeemaschine müsste man leicht anheben hier unten. Und dann könnte man das schon rausziehen. Weil wir müssen hier genauso raus wie hinten auf der Klappe. Das ist etwas schwieriger. Am besten ist, wenn man die Maschine so hinsetzen, dass man auch unten Platz hat. So, und dann kriegt man die eigentlich auch raus, soweit jetzt. So, also erst unten weg und dann so. So. Jetzt sehen wir nämlich auch schon, wenn wir die Kabel hier verfolgen, die gehen hier rein. So, natürlich jetzt müssen wir ausfädeln. Und das andere geht auch hier rein. Natürlich auch mal so ausfädeln. Und jetzt, wenn wir hier gucken, geht eins hier oben hin. Also ein Kabel geht hier oben hin. Und ein Kabel geht hier unten hin. Ja? Da kann man eigentlich gar nichts falsch machen, weil das eine Kabel etwas kürzer ist und das andere Kabel ist etwas länger. Die drücke ich hier nach unten. Und dann kann man dadurch den Kabelschuh quasi runterziehen. Ja? Wenn ihr euch nicht sicher seid, könnt ihr euch das auch beschriften. Hier genau dasselbe. Drücke ich hier den Kabel hier oben runter und kann den Kabelschuh quasi so abziehen. So, jetzt ziehen wir natürlich den ganzen Laden rüber auf der anderen Seite raus. So. Ja, ein bisschen aufpassen auf die anderen Kabel noch. Gut. So, jetzt drehen wir die Maschine erstmal wieder rüber, weil wir wollen ja wieder, dass wir hier wieder eine Draufsicht haben. Also das Kabel jetzt hier los. Ja, von der Maschine, alles gut. Jetzt müssen wir ja noch das obere Teil hier abheben. Das heißt, wir haben jetzt hier nochmal eine Kreuzschlitz. Und hier haben wir nochmal einen Kreuzschlitz. Das Ganze auf der anderen Seite drüben, hier unten, auch nochmal ein Kreuzschlitz. Und hier auf der Seite, wo die Steuerplatine drin sitzt, auch nochmal ein Kreuzschlitz. Und diese 4 Kreuzschlitze schrauben wir jetzt nochmal ab. Einmal. Zweimal. Dann da der Seite noch. 3-mal. Und auf der anderen Seite. Hier mal. So, jetzt kann man schon das hintere Stück etwas anheben. Ja. Es würde auch funktionieren, wenn man das nur so leicht anhebt, ist aber trotzdem, ja, es schadet nichts, wenn man vorne die Seite auseinander nimmt. So. Jetzt ist nur allerdings hier zu beachten bei dem Teil, wenn man das jetzt abmacht, da ist hier unten drunter. So, deswegen habe ich euch ja gezeigt, dass wir das vorher abmachen. Ne? Gut, das geht jetzt schon einfacher ab. Normal ist hier unten eine kleine Aussparung. So, ist hier unten so ein kleines Loch, da kann man einen Schraubenzieher rein und dann drückt man quasi die Nase rum und dann geht das hier oben ab, falls das klemmen sollte. So, jetzt habe ich das Teil komplett ab. Das können wir jetzt weglegen erstmal. Legen wir mal hier drüben hin. So, jetzt drehen wir die Maschine wieder rum. Und jetzt haben wir eben den Vorteil, dass wir jetzt das Mahlwerk eigentlich 1:1, müssen wir auf das Kabel hier oben aufpassen. Das frage ich mich sowieso, wieso das da oben drauf ist. Das gehört eigentlich hier rein. Hier gehört es doch dann rein. So. Genau, so, und jetzt kann man das Mahlwerk nämlich hier anpacken. Ja. Und zieht es einfach raus. So, das ist das ganze, die ganze Zauberei. So, jetzt können wir natürlich das hier oben drin noch aussaugen, ein bisschen ordentlich machen. Ja. Und dann ist es auch schon ganz gut.
Und da ist auch schon das neue Mahlwerk. Jetzt setzen wir das Mahlwerk wieder ein. Eigentlich wichtig ist, dass es natürlich hier oben in dem Moment. Wichtig ist natürlich, dass es hier oben wieder in das Loch reinkommt. Ja? Also hier oben, wo dieses, so sieht's aus. Und diese Aussparung, da sind die Gummilagerungen, hier unten die Löcher, wo die Gummis sind. Ja? Dafür sind die gedacht, dass das Mahlwerk die Vibration nicht so stark an die Maschine überträgt. Jetzt will ich das mal so reinsetzen, dass wir erstmal sehen, wie ich es mache. Ist gerade ein bisschen, so müssen wir rein. Doch, geht. Jetzt geht's. Also es geht ein bisschen beschissen rein, es geht ein bisschen schwer rein, weil eben dieser Trichter hinten dran ist. Ne? Am einfachsten wäre es wirklich, wenn man den Trichter abmacht und dann einsetzt und den Trichter kriegt man hinterher auch wieder drauf. Aber es geht auch so, für diejenigen, die sich daran trauen. So, bei den Kabeln haben wir uns ja gemerkt, dass wir hier ein längeres und ein kürzeres haben. Ja? Und wir gehen jetzt ganz normal mit den Kabel hier durch wieder. Fädel das da rein. Das andere auch. So. Ja. So extrem lang ist das jetzt auch nicht. Jetzt muss ich dann nochmal gucken. Wollte eigentlich weiß nicht, ob das jetzt so, das hier außen dran. Also ist das hier, das wird das minimal längere sein. Ja gut, aber man ist halt immer am besten, man merkt sich wirklich, wo die Kabels gesessen haben. So, jetzt mache ich das nochmal ein Stückchen auf. 1, die Kurve schön, dass wir das alles haben. 2, so. Okay, dann machen wir das wieder rein. So, jetzt, man sieht jetzt ja eigentlich schon ungefähr, wo wir hin müssen. Ja, also wir haben jetzt hier, das ist etwas schwierig da reinzubekommen. Hier oben haben wir wesentlich mehr Luft. Also setzen wir das hier oben rein wieder, das Kabel. Wenn es denn dann Bock hat. Klack. Okay. Der andere. Klick. Nochmal Probezug gemacht. Passt. So. Da sind wir jetzt hier schon mal safe auf der Seite. Gut. Ja, machen wir, klick mal wieder rein hier. Hier müssen ja wohl was denn hier was drin. So, zack. So, jetzt sind wir hier eigentlich schon so gut wie fertig. Ja, also stromtechnisch müssen wir nichts mehr weitermachen. Ja, jetzt fangen wir eben an, die Maschine wieder in umgekehrter Reihenfolge zusammenzubauen. Also ich fange jetzt wieder an mit dem großen Teil, setze es hier oben drauf wieder. Bevor wir es vergessen, ne? Die Manschette muss auf jeden Fall oben noch drauf. Auf den Behälter. Weil da ist nämlich keine Manschette drin. Diese Dichtung müssen wir hier noch drauf machen. Ja, so. Einfacher geht es, wenn ich den Deckel runternehme. Deswegen habe ich ja gesagt, es ist schon einfach, wenn man den Deckel runter macht. Aber die Dichtung sitzt gut. So, jetzt machen wir den Deckel hier drauf. So, und jetzt ist ja hier vorne, müssen wir halt jetzt aufpassen. Da wo die Nasen hier sind, ja, die müssen nämlich hinter diese Platine, Steuerplatine. Ja, und das ist ja manchmal gar nicht so einfach. Manchmal steht es nämlich oben drüber. Also man muss ja eben sehen, dass man da zuerst reinkommt. Mit. Also das heißt, ich muss hinten etwas anheben. Das ist ein bisschen ein Gefummel. Ja. Aber jetzt ist es drin. Okay. So, zack, klack. Hat gleich klack gemacht, super. So, und jetzt ist das natürlich, ging natürlich jetzt leichter als gedacht. Jetzt habe ich natürlich das auch anständig gleich mit drinne. So, da sind wir hier vorne auch schon wieder fertig. Hinten lassen wir das Ganze jetzt nochmal. Ja, das eben hier ist es eben wichtig, dass wir hier in die Löcher jetzt wieder reinkommen. Das stimmt hier noch nicht. So, das liegt jetzt an dem Stellrad. Wir haben hier oben dieses Rad, wo man die Kaffeestärke einstellen kann. Ja, also gröber gemahlen, feiner gemahlen. Ja, das Rad muss hier unten einhaken. Genau hier auf der Seite. Und da dreht man eben so lange,
Da ist der Schlitz, sieht man das? Genau. Ja, irgendwie geht der noch gar nicht rein jetzt hier. Was ist da los? Jetzt. Klack, runter. So, und jetzt stimmt nämlich die Bohrung auch überein. Und dann haben wir hier das auch schon wieder safe. So, jetzt könnten wir die obere Platte komplett wieder festschrauben. So, das machen wir jetzt auch. Oh, falsch. Den Kreuzschlitz brauchen wir. Gut. Jetzt schrauben wir das so hin. Wieder. Ganz kurz bloß. Weil wir haben hier keinen Stahl. Sondern wir haben bloß Plaste. Den falschen Bit habe ich auch gerade, sehe ich. Den falschen Bit habe ich jetzt auch gerade, aber gut. Jeder hat gesagt, das muss jetzt. Gut, reicht. So. Jetzt drüben die andere Seite wieder. Ja. Oh, hab wieder falschen. Sag mal. Jetzt. Die Seite. Ja. Dann die andere Seite. Das ist immer eine Riesendreherei, aber die Dreherei ist ja eigentlich nur für euch. Dass ich euch das genau zeigen kann. Hier ist ziemlich verkalkt, die ganze Geschichte. Ja. Ja. Müssen wir sehen. Solange die Maschine läuft, läuft die erstmal, ne? Das ist auf jeden Fall Fakt. So, jetzt haben wir das fertig. Das ist fertig. Wenn wir einen dabei sind, können wir auch gleich wieder vorne das für die Milchaufschaumdüse reinmachen. Das falsch nochmal eins raus. So hinten da reingeknallt. Jetzt. So. So, da steht schon auf offen. Ah, okay. Wir stehen auf offen, jetzt müssen wir auch auf offen stellen, ne? Sonst wird das nichts. Jetzt geht's. Okay. Super. Ja. Jetzt machen wir dann hier die Seitenverkleidung wieder rein. Das ist die für da drüben. Das ist die Seitenverkleidung für hier. So, jetzt haken wir es erst von unten so ein. So, von unten rein. Und dann können wir das vorschieben. Zack. Klack einmal. Legen wir da auch wieder so ein. Zack. Unten noch. Und wieder rein. Geschoben. Super. So, jetzt ziehen wir das wieder vor, weil wir jetzt das Teil wieder drunter setzen. Ja, jetzt setzen wir das hier wieder oben so schräg an. So, dann nehmen wir das Kabel, drücken das Kabel etwas nach drüben. Achso, wir haben noch eine Schraube drin, Achtung. Die habe ich übersehen. Deswegen hat sich das alles verkeilt so ein bisschen. So. Gut, jetzt sitzt das so zusammen. Hält es? Ah, das Kabel. Da müsst ihr echt aufpassen. Habt ihr das gesehen jetzt? So schnell geht's, dass man hier ein Kabel einklemmt. Ja, also. Das ist nix. Ich denke mal, dass das dann hier oben drin liegt. Das Kabel. Tun wir das mal hier so rein. Wenn es dann so bleibt. Ich glaube, es bleibt hier nicht. Dann lege ich es oben drüber. Ich lege es so hinten rein, das ist gut. Wichtig ist, dass es nicht uns stört. So, gut. Ich mache das mal auf Dings, auf 1. Reicht? Reicht das hier? Ist nicht. Genau, klick, klick. Was? Ganz schön Hitze hier. Okay. Das reicht auch schon, der kriegt nicht viel. Ja, das ist wirklich wenig, was die kriegen. Gut, reicht. So, jetzt natürlich noch wichtig. Wir haben jetzt hier oben
ist der Teil soweit fertig. Jetzt muss natürlich das Teil, hat so eine Zunge, so eine Lasche. So, und diese Lasche muss jetzt hier hinten in diese Aussparung rein. Und die andere hier vorne wieder. Also wir müssen es quasi jetzt so leicht ankeilen. Hinten reindrücken. So, und jetzt drücken wir vorne einfach das hier. Zack! So, und da habt ihr das deutliches Einrasten. Jetzt hätte man natürlich vorher nochmal. Ja, das ist okay, das Rad. Man hört. So, das lasse ich mal so stehen. Gut, jetzt kommt da die Bohnen noch rein, dann kommt hier schon der Deckel drauf und dann ist es hier schon so gut wie fertig. Den Wassertank tue ich jetzt wieder rein. So. Ja, dann lassen wir hier erstmal uns dann einen Kaffee durchlaufen. Mein Lieblingskaffee. Ja. So, hier kann man ja wie gesagt das Pulver dann reinmachen. Ja, aber ich mache es mit frisch gemahlenen Bohnen. Das ist dann doch eine ganz andere Geschichte. So, Freunde, jetzt versuche ich natürlich mir immer hier einen schönen Kaffee rauszulassen. Und man hört dann gleich, wenn er mal aufmerksam zuhört, hört man dann gleich, wie leise doch das neue Mahlwerk ist und wie gleichmäßig das arbeitet. Ja, wir machen das wieder in Mittel, so wie es ist. Und natürlich gleich auf 2 große Tassen, weil was sonst, ja. Das ist auf jeden Fall gleichmäßiger. Also früher gab es ja die Mahlwerke, ja so knapp so 50, 55 Euro, ist aber auch schon wieder fast 3 Jahre her. Ja. Mittlerweile ist es halt so, dass diese Mahlwerke wirklich knapp so zwischen 60 und 70 Euro kosten. Ja. Ich habe jetzt hier das Produkt, wo ich das jetzt her habe ich euch unten in der Videobeschreibung nochmal verlinkt. Ja. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr mir gerne einen Daumen nach oben da lassen. Ja. Falls ihr neu auf meinem Kanal seid und das toll findet, was ich hier so mache, dann könnt ihr mir mich gerne abonnieren. Werkzeuge und Produkte zu diesem Video findet ihr natürlich wieder wie unten in der Videobeschreibung. Hier oben habe ich euch diese Videos nochmal verlinkt, wo der Brühkolben, also jetzt nicht bei dieser Maschine, also in einer baugleichen Maschine, wo der Brühkolben verstopft war und wie man die Maschine halt richtig entkalken tut, dass auch oben der Brühkolben mit entkalkt wird. Habe ich euch hier oben wie gesagt nochmal verlinkt. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, sage, das war Ingo der Heimwerker auf YouTube und jetzt lasse ich mir erstmal meinen Kaffee schmecken. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ciao.